Halt di fest. Jetzt kummt die Nummer mit den Drachen. Weiter mal. Aha, da löst irgendwas aus. Und dann flattert der Drache an. Da unten in der Höhle. Mag ich fast behaupten, nimmer kämpfen. Drache, da sin mer. Der da drüben. Babe, da schau mer mal. Der Drache. Wobei, so viele Möglichkeiten hat er nicht zum Fliegen. Selbst den Drachen e bissel beengt. Aha, da is er. Schau, deppert. Aber hundsgemein. Meister? Au. Mein schöner Pilz. Da muss er da drin. Schaut so aus. Warte mal. Ein Bogen hier. Das Flakfeuer. Das ist der Drache des Rätsels Lösung. Für mein Lexikon. Mona, tapfer durchhalten. Haben wir gleich. Jawohl. Weg. Meine Seele. Der gehört zur Serana. Diese Kreatur. So, die Seele hab ich. Und jetzt? Das Lexikon überschreiben. Wo tun ich das? Das ist die Frage. Was haben wir da? Der Turm von Matzak. Oder so. Wert 500. Kaffee für 1 Dollar. Willst du nicht missen? Du schon hast Probleme. Warte mal. Der Kerzenschein. Kerzenschein, sei mein. Seht das? Seh ich wieder mehr. So, da haben wir jetzt, was soll das sein? Alter. Hammer do Scheens? Eine riesige Apparatur. Der letzte Halter, wart gut. Bumm, do sin mer richtig. Hier bezahlt worden. So, ich vermute mal, ein Rätsel. Es dreht sich. Dreht sich noch mehr. Hat das en Zweck? Dann macht er das auf. Dann macht er wieder zu. Aha. Und jetzt kaputt, oder wie? Dann holt er diese Linsen aus. Aber hallo. Und dann hammer's, oder wie? Also betätigen kann ich nix mehr. Geh mir weg da. Stört ein bissel. Hat nicht aufgefallen, oder? Die Schriftrolle der Alten. Das ist sie. Das ist die letzte Schriftrolle. Na los, bringen wir sie zu Dexion. Und das Lexikon. Nimm her mit. Alduins Fluch. Mann, der, mir haben's. Außi do. Aber hurtig. Hat lang genug gedauert. Belohnung? Nee, oder? Das ist Schwarzweite, die hat in sich gehabt. Und da sind wir wieder draußen. Im winterlichen Himmelsrand. Wo sind wir denn da? Da, Robert. Oh Gott, wo bin ich denn da rein? Wir sind doch. Kein Plan, gell? Da ist meine schön. Da lieber gut. Also, mal unterirdisch bist du umgewandert. Mortal. Ja, dann müssen wir da mal erstmal abkassieren. Kopfgeld. Warte mal, Windhelm. So, haben die inzwischen zusammengerammt? Schon, oder? Da steht ein kaiserlicher Arsch. Hier wird nicht rumgetrödelt. Wer? Wird überhaupt nicht getrödelt? Einer wie der Trödelnick. Wenn bei über 200 Folgen, wo's mit der Hauptstory gar nicht vorankommst, mit der behaupten, dass ich trödelt. Da sitzen sie wie die Wanzer. 10 liegen da rum. Wobei, lohnt sich gar nicht. Die paar Pfennig, wo du kriegst. Habt ihr was zu sagen, Hund? Liegt euch was auf dem Herzen? Der Wundwert. Was auch immer man euch über meine Fähigkeiten erzählt. Passt auf, an was oder an wem ihr sie ausprobiert. Zerstörungsmagie. Was des? Na gut. Bissel Geld verboten. Stärke und Stahl kann ein alter Mann nicht mal seine verdammte Kaiserliche. Die wird... Ausgezeichnet. Ihr habt uns einen großen Dienst erwiesen. Hier ist eure Belohnung. Meine Belohnung. 100 Goldstücke, toll. Ich rede nicht gern. Wenn ich drei Falmerdiener da erschlagen hab, verdien ich mehr. Bleibt auf der Hut. Also Windhelm lohnt sich, glaub ich, noch nicht mal. Ich fühle mich hier draußen so hilflos. Die Leute von Rifton haben sich auf mich verlassen und ich habe... Your life. Im Dienst von Ulfric Sturmmantel zu stehen, war eine große Ehre. Aber seine Launen fehlen mir nicht. Ein Haus in der Stadt kaufen, nein. Möget ihr sicher reisen. Es ist gefährlich da draußen. Brauch die Kohle noch. Wenn ich mir was kaufen darf, dann ein Grundstück, damit ich mir selber ein Haus bauen kann. Ich mein, geht irgendwie. Zumindest hab ich's damals mal fertig gebracht. Missachtet das Gesetz und ihr missachtet mich. So, dann werden wir noch ins Händlerviertel schauen. Bissel Kloageld machen. Wenn die daheim sind. Ist jemand daheim? 7:30 in der Früh. Schaut schlecht aus. Ich bitte euch nur, Den haben wir verbessert. damit ich etwas Essbares kaufen kann. Die Klinge von Winterfeste. Den Krempel hab ich dabei. Ich bitte euch nur um ein wenig Mitleid. Bei der Schmuckstücke. Jawohl. Man bräuchte mehr Silber- und Goldbarren. Schmelzen können wir. Wahnsinnserz. Wart mal. Mit dem Wahnsinnserz, was geht denn da? Ich bitte nicht. Schlafen kann ich nix. Wer singt denn da? Um ein paar Septime. Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Das weiße Fläschchen, haben die auf? Hier findet eigentlich jeder etwas. Sagt Bescheid, wenn ihr irgendwelche Fragen habt. Bei der Mutter. Mein Meister ist etwas aufbrausend. Ah, mir wurscht. Dann seid ihr also ein Alchemist? Der Mutter interessiert mich nicht. Aber deine Moneten. Meine Flascherl. Da verkauf ich jetzt die Magic, wart einmal. Von denen hab ich nur meine. Magic regenerieren. Die da. 15 Stück. Das nimmt einiges an Platz ein. 600, hau's weg. Ich gehe dann mal wieder. Macht mich gleich ein bissel leichter. Ich hab nicht viel für Leute übrig, die nur hier herumlungern, falls ihr das vorhabt. Aber schlaft du mit offenen Augen, oder wie? Er spricht im Schlaf. Der Spinner. Ihr schaut schon. Problem, oder wie? Traust mir du nicht? Ich hoffe, dass ihr ein bisschen was ausgeben wollt und nicht nur hier seid, um meine Waren anzugaffen. Also Quintus, dein Meister spinnt. Dät ma Sorgen mache. Was? Braucht ihr etwas? Nilsine Schmetterschild. Ja, do Hundefleisch. Kochgeschirr, Messer und andere Haushaltswaren. Ja, Mann, friss durch sie. Alles zu vernünftigen Preisen. Ich würde mehr reisen, aber wer will sich in diesen Zeiten schon mit all dem... Zuerst war es schwierig. Die Nord dieser Stadt sind Fremden gegenüber bestenfalls misstrauisch. Aber mit der Zeit habe ich die richtigen Freunde kennengelernt und mich als nützlich genug erwiesen, dass sie mir keinen Ärger mehr machen. Die Dunkelelfen sind zu stolz und zu naiv, um zu verstehen, wie die Dinge wirklich laufen. Und darum wohnen sie weiter in diesem Elendsviertel. Pass auf. Wobei, wir plaudern nix. Oh, etwas hiervon, etwas davon. Wir wollten handeln. Wir benötigen nämlich die Moneten. Kaufst du Schmuckstücke? Schon, gell? Der trifft dich gut. Haben wir noch was Kleines? Nee, oder? Scheiß drauf. Danke, dass ihr hier einkauft. Ja. So, der Schmied is auch da, oder? Ulfric war ein echter Held. Er wird uns... Ich mache daraus kein Geheimnis. Es ist mir einerlei, ob das Kaiserreich die Stadt kontrolliert oder nicht. Ich werde meinem Traum von einem freien Himmelsrand treu bleiben. Ulfric hat mit mehr Mut und Ehre für diesen Traum gekämpft als jeder Nord, der je gelebt hat. Doch jetzt ist er fort und der Traum mit ihm. Doch wenn ein neuer Anführer sich der Sache annimmt, werde ich bereit sein. So sicher wie Eis kalt ist und Stein hart ist, werde ich bereit sein. Ein Rat. Kauft keine heruntergesetzte Rüstung. Der Ulfric weilt nimmer unter uns. Den hab ich erledigt. Ich kann nicht fassen, dass Ulfric weg ist. Wenn Hermir nicht wäre, hätte ich die Stadt längst verlassen. Werft einen Blick drauf. Ich werfe. Hab ich Ebenerzbarren? Ich hab Eisenbarren, Stahlbarren. Man könnte sich noch Pfeile basteln, hätt ich gesagt. Ebenerzschwert. Meine Armbrust brauch ich noch. Mondsteinerz. Ebenerzbarren hat der nix. Die Stahlbarren nemm ich mit. Mondstein. Drei Stück. Ob ihr eine Rüstung oder eine neue Klinge braucht, kommt einfach vorbei. Nein. Ich klaab ma alles zusammen. Brauch ich allerdings Holz. Und das gibt's mir grad nicht. Is ein Egoist. Geht der weg da? Nils? Ich heiße Nils. Ich bin der Koch oben Mir wurscht. im Haus Kerzenschein. Mit Holz hacken. Geht er? Geht nicht, schön. Typisch. Diese Egoisten von Windhelm. Ja, dann gehn ma halt. Gehn ma woanders hin. Wir reisen. Was war das da? Die Ruinen. Kristallstollenhöhle. Bumm, die machen wir dann. Da unten geht a was.